Okay, Mona. Zurück im staubigen Afrika von Far Cry 2 Redux. Pass auf. Da brennt mir die Sonn aufs Hirn. Du, sag mal, wie schaut's denn aus mit den Aufgaben? Mein Ziel ist, den Frachtkarrenkapitän zu treffen. Aha. Seekolosee. Wo soll der sein? Pass auf, ich befind mich in Sefapane. Oder wie das heißt. Das heißt links ummert. Und der Kapitän befindet sich da drunten. Pass auf, wir könnten. Wie vorhin du. Da drüben der Waffenbasar. Fahren wir per Bus oder wie? Sag du dazu. Da müssen die. Da viere. Hey, was ist los? Wie schaut's denn aus? Geh mal so. Muss ich dir echt die Regeln erklären? Ein Problem, oder wie? Möchtest du was? Oh, Scheiße. Reiß dich zusammen, geh. So nitt ich dich um. Möcht der von mir? Clever. Und jetzt hau ab. Komm schon. Ich geh lieber, bevor ich mich vergiss. Ich hab nichts mehr. Warum machst du sowas? Wo warst du? Hier war einer mit einer Überdosis. Die Nadel hat noch in seinem Arm gesteckt. Shit. Dentalklinik. Keine Ahnung. Der Doc Port Office. In die Richtung. Also hab ich meinen vernichtet. Du spinnst, ich hätt's genommen. Wer möcht allerdings da hin? Zum Basar der Waffen. Cowboy, bin fort. Pass auf, mein Polo. Meine Beine wieder vor Polo, gell? Du, so mit die Dramatik, du. Geh, wieso? Auf zum Basar. Meine Musik durchhauen. Ranger-Station. Der linken Seite. Weil, dann kann ich speichern. Der hat wieder heißer Wind. Durch doch. Ihr Deppen. Wie schaut's denn aus? Eine Einladung, oder wie? Moment, er macht ernst. Der Lümmel. Und der andere Depp. Abgesprungen. Hey, Trottel! Okay. Weg mit mir. Ein Unterschlupf? Wo? Hab ich schon gehört. Seht ihr da einen Unterschlupf? Also ich seh zwar alles, aber keinen Unterschlupf. Was sagt dann? Brennt was? War ein Wachposten. Wo ist der Waffenbasar? Da vorn. Vorbei. Geh mal ein bissel zu Fuß. Bekanntermaßen tun wir gern trödeln, gell? Wir haben keine Eile. Ja, pass auf, hier Waffenbasar. Was hast du heit im Angebot? Es lüstet mich noch an neien Sniper. Wenn du mich fragst. Vielleicht hat er was. Er net daheim? Eine neue Sniper. Was spricht dann? Dragunov. 20 Stundel hammer da. Geht schon. Bei de Spritzen brauch ich kane. Wobei. Füll mer auf. Dann decken mer uns nei ei. Und dann kann's rund gehen. Da nei. Die nei. Die neue Sniper. Der Vorteil ist, die hat ein Magazin. Bei der, wie schaut's denn aus? Jawohl. Ein 10-Schuss-Magazin. Haut ei. Oh, du, sag einmal. Hast du keine Karre? Scheiße, ja gut. Dann lauf ich zu Fuß einmal. War das weit? Ein kurzer Trip durch die Savanne. Geht schon mal. Bissel Sonnenbrand. Wenn's sonst nix ist, oder? Ich mein, ein Bayer wie ich, der hat schon Schlimmeres weggesteckt. Ach so. Hätt ich gemeint, da sitzt einer im Gebüsch und gackt ein bissel. So, da dürfte jetzt gleich die Bushaltestelle kommen. Mit der reichen mer da um. Ja, sieh da. Urlauber, oder wie? Habt ihr eine Panne? Kann euch helfen. Geht das? Ist geholfen. Wobei, der Weg schon wieder weiter weit gewesen. Mit der Bushaltestelle. Mein Bus komme. Unten runter. Bella, einparkt. So, wir reisen jetzt in die Mitte. So, im Abendrot. Wo bin ich jetzt? Mosate Silao. Aha, das ist die Stadt. Und ich befinde mich wahrscheinlich da drunten bei der Bushaltestelle. Was blinkt da so? Herr Stein? Des muss sein. Bitte do rin, oder wie? Ach so, do hinten. Ja gut. Also den Stor hab ich. Pass uff, wir tuckern jetzt zu Captain Iglo. Der befindet sich do drin. Uff der geheimnisvollen Insel. Steht do was oder möcht er darüber plaudern? Zumindest hab ich ihn grad getroffen. Captain Iglo, ich komm jetzt. Zum Fischstabel lesen. Ja, pass uff, wie komm ich do rein? Is do an Land? Wart einmal. Do gibt's en kleinen Weg. Den nemm ich. So, wie gut die Kurve kratzen. Ja, das is ja wie bei Indiana Jones. Oh, bumm. Wird mir was geboten? Pass uff, do gibt's Knarren, Munition. Was soll das heißen? Ja und, wo is der? Vor mir, oder wie? Do mein Bumskammerl. Noch mehr Munition? Also ich mag behaupten, die Sach stinkt. Und wenn die Sach stinkt, dann bin ich gern lieber woanders. Der Raketenwerfer? Jo. Jo. Bist du der Captain Iglo? Jo, Captain, bin do. Also bringen wir's hinter uns. Ich bin Marty. Hast du das Zeug im Frachtraum gesehen? Der Onkel Marty. Das sind echt eine Menge Waffen. Der Lieutenant spinnt. Ich möchte heute Nacht nicht in Port Selao sein. Jemand muss Dr. Obua warnen. Wird eine lange Nacht für den armen Kerl. In diesem Land Arzt zu sein, das ist ein echt undankbarer Job. Ich sitz die Sache aus. Ich bring das Boot ans andere Ufer des Segolo-Sees. Da solltest du auch hin. Es sei denn, du stehst gerne unter Beschuss. Kann ja sein. Wir sind startklar. Geh voraus. Geh an Deck. Achte auf jedes Arschloch, das sich für unsere Fracht interessiert. Das Ziel aktualisiert. Oh Gott. Wurm. Der mag behaupten, dass wir angegriffen werden. Alter, bleib wieder rum. Da drunter an der Front. Ja, nicht so gut. Kommt der Feind von hinten oder von vorn? Oder von allen Seiten? Ihr Knaben. Fallet hin und sterbet, ihr Deppen. Hab ich gesperrt. Doppelt und dreifach. Freunde, Funkstörung. Geht gut los. Oh Gott, ja, die so. Scheiße. Also das kann vielleicht die Mission der 1000 Tote werden. Wer sind diese Typen? Der is gsprunge. Du Heiliger. Do hat mich der heilige Antonius persönlich getroffen. Der Depp. Na ja doch. Der Härteste. Also, womit bin ich fort. Den Depp hab ich versenkt. Is der gut zum Speichern? Wart mal. Wo stehn noch? Bricht der Krieg aus. Was hat er gemeint? Er möcht umgefahren. Der wollt nimmer. Der planschen gegangen. Marty, gib ein bissel Gas. Der is untergegangen, schön. Unterseeboot. Das is mein Motor. Oh, jetzt die Munition. Scheiße. Moment, Kugeln. Oh, jetzt aber. So, dann Mörser, oder wie? Oder noch? Oder noch, gell? Komm, weg doch. Und die Schramm dran. Do geht doch nix mehr. Und Deckung. Befürchte, das kann dauern. Marty, weiter geht's. Haben wir schon drüben noch nicht, oder? Oh ja. Er is noch mit dem Karton. Oder ein Ding. Alter, bescheuerte Mörser. Alter, schlag ich zu. Vorsicht, Mörser! Da kommt der vor wie in Vietnam, gell? Warte, wie schaut's aus? Da sind wir drüben. Der Depp mit dem Mörser. Wo sitzt denn der? Der war zumindest nix. So, da hat er mich einfach ausgenockt. Der Depp. War das weit? Nicht, gell? Los, schießen. Da unten sind wir ziemlich sicher. Mehr oder weniger. Scheiße. Moment, Kugelfeind. Die Jungs uns. Auf Dauer. Die wollen die Position. Heiliger. Und das war der dritte, ja, ja. Alter, wo ist der Rabauke? Hier ist nimmer. Das hat der schön. Vorsicht, Granate! In Deckung! Oder Kupferkugel! Also, sei blöd, aber du bist Granaten. Meine Richtung. Weiter, Kumpel, umsteigen. Wir rennen ein bisschen weiter. An den Schrauben der Vernunft. Oder? Wo nicht? Nee, fix. Warte, gib hinten. Das war der nächste Treffer. Dreh bitte, dreh bitte. Also der kann, ein Club. Was ist hier noch? Warte, ich hab mal drin. Kann ich auch nicht gehen. Nein, nochmal. So, springt dann immer. Scheiße. Komm, rechts. Dann wir gleich rum. Mein Ziel aktualisiert. Gott sei Dank. Ist er zufrieden eigentlich jetzt? Noch nicht ganz. Hier schlechte. Der geht da. Sonst noch wer? Also irgendwo einer schießt immer. Safe, fix. Marty, wohin? Zur Klinik. Doktor Obua. So, somit kennen Sie dich aus mit Malaria? Der wär futsch gewesen, eigentlich. Der deppt do rum. Rotkäppchen. Die dummi Sau. Freunde, bin fort. Du Heiliger.